Gestern ist noch gestartet, im Regen. Jawohl! Applaus, Applaus! Aber jeden Wetter kann nicht jeder. Ja. Was soll ich jetzt machen? Du hast die Black mehr Bändige mit dem Rucksack gefahren. Regen. Wie hätte ich jetzt so einen rausgerissen? Kipp! Gib Gas! Ach du großer Gott, der sieht ja gar nichts mehr. Haben wir schon schneller halt gesehen. Und Trockener. Und Drucke da. So, also viel stärker kann es jetzt eigentlich Nee. Oh, angenehm. Das ist dann nicht so schwer. Ich habe mir jetzt gerade überlegt, ich ziehe doch die Überschuhe an. Abgehangen oder geschoben. Press auf die Press.
3 Kilometer. Der ist noch nicht durch. Der ist noch nicht durch. Désormais donc 2 minutes 20 d'avance sur Sylvain Chavanel.